Ja, sag ja, ich ich habe auch ein bisschen Hasenfleisch, das kann man kochen. Also ich hab noch einen Ja, der eine hat Gasflaschen. den Ja, Gaskocher mit, oder? Ja, ich. Also Ja, jetzt nur der Brenner. Der Brenner mit mir. Hat jemand einen der Dosenöffner? ja auch, oder? Hab nur eine Axt. Genau, Feuer machen einfach, oder? Danke. Oh, da ist eine Axt. Ich mach mal 2 Dosen auf hier. Irgendwem geht's Ein Messer. Irgendwer hat gerade... Ja, ich sehe auch nicht mehr gut, also ich bin hungrig. Ich brauche echt was zu essen. Ja, da vor mir ist noch eine Dose. Danke. Dankeschön. So, ich bin auch bald bei Hunger. Also, Du hier mit dem Motorradteil, auch noch was hast du übrig einen ist. Respirator? was für ein Ding? Nee. Ah, dann habe ich nicht geguckt. Du gerade der Typ, der auf uns geschossen Was hat? für ein Ding? Ein Respirator. Nee. Nee, den hat auch die Nee. Lu Wie mitgebracht. gesagt, ich okay. komme mit der Nein, der hatte so eine Clownsmaske Ja, aufgehabt. weil du auch eine SKS hast, Ich deswegen bin den dachte ganzen ich... Weg hier raufgelaufen. Hat uns jemand mit Clownsmaske Okay. angeschossen. Payday Hat noch jemand SKS-Munition? Nein, Ich habe 9 mm und 22 ja, vorhin hatte ich Rounds. welche, aber ich bin gestorben, da waren 20 Schuss. Ah, 9. Ja, das habe ich. Da brauche Hat ich noch nicht. jemand eine Dose Ja, ich suche gerade schon. zum Essen? leider nicht. Ah, Moment. Wie legst du die Weste weg? Achso, hat er wieder das Zeug nicht angezeigt, ne? Ah, doch. Nee, ich hab nur eine Weste in meiner Capacity-Weste hier drin. Oh, der ist ja total so. equipped. Capacity. Ja. Fehlt nur noch die AK. Gestern bin ich da ein bisschen rumgelaufen, ja, wo die ganzen Server neu gestartet haben. Wann tun das für neu starten? Alle 4 Stunden oder was? Nee, überhaupt Kommt nicht. ganz auf Server drauf an. Seit die gestern online gegangen sind, starten die nicht mehr neu. Das Problem. Ach nee. Das ist auch, oder? Was bringt dir das? Da kannst du ja nie was Neues ausprobieren, weil dann geht man verhungern. Naja, klar. Aber ist doch cool. Sind jetzt eigentlich alle in die Gruppe drin, ne? Die wir gemacht haben? Ich bin drin. Ja, aber Ja, hier, den haben wir gerade neu aufgegabelt hier. Wie heißt du eigentlich? Ich bin Kenny. der Kenny. Na, du bist Kenny, der Soldat, und Ich bin Fruki. du warst... Du hier? Wie genau. Wir haben eine neue Gruppe gegründet. Die Weißt du auch im Spiel, ich oder? heiße Alex. Also im Spiel heißt ich Fruki, ja. Fruki, ja. Also, wir haben nämlich eine Experimental-Gruppe gegründet gerade. Da können wir mal gucken, vielleicht können wir dich mit einladen. Die heißt Daisy Experimental. Ach, in Steam oder wie? Okay. Weil das so Wie heißt lustig du war. hier bei Steam? Kann ich dich mal einladen? Ich habe Fruki wahrscheinlich. bekommen. Ja, ich nehme mal. Wir haben so eine tolle Party gehabt. an. Jetzt muss ich wieder weg. Wie kann man da eigentlich im Steam nach einer Gruppe suchen? Also ich kann dich einfach einladen. Nimm einfach mal die Anfrage an, in ihre Gruppe einladen. Endlich mal einer, der damit umgehen kann. Okay, hab angenommen. Hat jemand noch was zu essen? Also ich brauche echt bald was zu essen, sonst halte ich nicht mehr lange aus. Jo, wir müssen unbedingt Essen suchen jetzt, ja. Ja, aber wo? Du hast
Streichhölzer? Ja. Meine Matchbox sind Ja, Hat leider jemand ich ruhig. hab Streichhölzer? Streichhölzer. Können wir das Was Kabel gerade drauf auffällt, haben? ich hab Feierschalter das bekommen. oder sowas. Straße. Der Markt. Ja, der Feuer Markt. sieht sehr lustig aus. Ja, genau, da Jetzt musst du Holz haken, ja. drauflegen. jemand Irgendwer hat Holz? das gerade gehackt, Ich oder? hab grad einen Bau Ja, abgemacht, aber irgendwer war das gerade hacken. ja, doch, Ah doch, klickt hier. doch, hier, der nimmt das. Hack mal einen Baum ab. Hab ich grad schon. So, dann muss das... Ah, okay. Ist das jetzt schon an? Oh, schon okay. Ach, jetzt ist es an. Ah, Hakenfleisch. Hab leider nur Zeit hier. Ja, wenn Wer schreit denn da immer vor Schmerz? Ja, ja, das bin ich. Ich hab mir das Geld Ich. abbekommen von den Typen vorhin. Das bin ich auch. Jo, ich muss mal aufgehen, also... Ich hab noch zweimal Holz draufgelegt. Pass bloß auf die Steaks auf, dass sie nicht verbrennen, du. Das geht ratzfatz. Ja, das geht schnell. Innerhalb von einer Sekunde sind die Steaks verbrannt. Ab wann sind die verbrannt? Ich Wenn hab das noch nie probiert. Die Hey. haben Die ganze einen Zeit ganz aufgehoben. guten Wann sind Man die muss verbrannt? einfach direkt, also das ändert die Farbe, man muss es halt direkt runterholen. Das brennt ziemlich schnell. Jetzt ist es noch roh, ne? Ja, Aber Ja, das steht ja. immer dauert noch ein roh. bisschen. Das dauert ein bisschen. Roh. So, Wenn dann steht, dass es DJ gebraten ist, dann DJ Hipsy muss jetzt leider off. Und ja, Da geht jemand schlafen, es ist ja schon spät. Wie viel haben wir? 3 Uhr? Nee. er kommt vielleicht in 15 Minuten wieder. Irgendjemand backt Ich voll weiß nicht, rum. 15 Minuten hier am Feuer warten ist doch auch, ja. Also irgendjemand backt rum. Läuft rum und hat die ganze Zeit diese Animation, dass er die Waffe wechselt. Der da, warte mal. Da, Ja. der da. Ja, das bin ich. Best. Dieser Jar ist am Anfang schlimmer wie so ein Tamagotchi. I'm feel hungry, I feel thirst. Es dauert ja, bis die Steaks durch sind. Ne? vornehmen.
Na, jetzt schon wieder. Ah, das wird Oh, sogar ziemlich rot. Ist das dann bei 100% fertig? Nein, das ist Nee, Nee. das die Größe. findet dann die Farbe und da steht dann auch, dass es gebraucht Okay. Ist ja witzig. Im neuen Day-Set-Update gibt es jetzt Flashbang. Eine Flashbang. Also so eine Blitzgranate oder was ist das ist. Ja, genau. Witzig. Eine Handgranate auch, oder? Handgranaten ja auch. Aber jetzt ist eben die Flashbang. Handgranaten gibt's jetzt schon, aber man findet keine. Ja, nur Ja, an diesen genau. Heli-Crash, glaube Ja, ich. die gab's ja bei den Absturzstellen, oder? Normal, aber die haben sie Ja, einfach genau. rausgemacht, kann das sein? Genau. Ja, das ist verbuggt wieder. Naja, die Absturzstellen, die gibt's noch. Aber die sind teilweise, da gibt's teilweise welche, die spawnen als Police Cars. Auf manchen Servern kann sein, dass gar keine da ist Okay. und auf manchen Servern, Ich habe irgendwo gelesen, dass sie die rausgenommen haben erstmal. nee, es gibt, Okay. es gibt schon noch welche, die wo da sind, aber wie gesagt, halt jeder Server ist da anders. Und wie schaut's denn aus mit unseren Hafensteaks? Okay, also Die brauchen. DJ Hitzi, der was jetzt gerade aufgegangen ist, wir können ohne ihn weitergehen. Er kommt dann nach. Das war heute bis jetzt die geilste DSI-Erfahrung, die ich jetzt gemacht habe. Ey. War cool heute, muss ich Wer hat denn sagen. eigentlich die ganzen Screenshots gemacht, wo wir so hintereinander standen oder im Bus? Chris, du doch, oder? Ja, ich habe ein paar gemacht, ja. Kann man das irgendwie in die Gruppe Oh ja, Müsst ihr einfach im Profil nachschauen. unbedingt. Wir brauchen ein Bild für unsere Ja, wie Gruppe. kann man denn Ja, die mit SC, Animation da gibt's machen? jetzt ein paar neue. Mein Mittelfinger macht er auch nicht mehr, hä? Doch. Macht er Mittelfinger und dann... Ja. Muss ich nochmal neu belegen wahrscheinlich. Ich habe Mittelfinger gemacht und jetzt macht er so. Eine böse Geste. Irgendwie werden die nicht fertig. Ja, das dauert Aber ziemlich toll. lange. Händchen sag ich Aber mal. ich Ja. glaube, es geht jetzt nicht mehr so lange. Steaks gehen schneller. Auf jeden Fall. Aber es ist in Wirklichkeit ja auch so. Ein Steak sind schneller durch als so Keulen. Jetzt ändern sie die Farbe, oder? Täusche ich mich. Nee, Vorhin waren sie noch so rosa. Jetzt werden sie so weiß. Wie gleich alle hinrennen. also bei mir ist es immer noch genau gleich. Jetzt bräuchte man hier ein bisschen Lagerfeuer-Musik. Ich glaube, da habe ich was. Ja, einen gemeinsamen Kumbaya, mein Gott. Kumbaya. Mitten auf der Straße zwischen der neuen Stadt und Zwettloh, ich bin auch lebensmüde, ey. Hammer.
Wir können ja einen Teamspeak machen. Über unseren Server. Wir haben einen eigenen Teamspeak-Server. Da gibt's Server. eine Internetseite, die heißt Server? daisy.fl.de und da stehen die ganzen Daten für die Server. Da kann man ins Teamspeak rein. Da kann man eine eigene Abteilung machen. Ja. Oder in der Lobby sich erstmal treffen. Ja, das können wir ja dann mal machen. Ich schreibe das in die Gruppe auch rein. Jo. Da ist eine Beschreibung und da schreibe ich das. Ah, da habe ich was. Aber jetzt schaue ich erstmal auf die Keulen, dass sie uns nicht verbrennen. Okay, hat jemand Lagerfeuermusik? Ja, was ist das? Ist ja romantisch. Das ist cool. Ich muss ja mal ein Foto machen. Setzt euch mal alle im Kreis und komm. Setzt euch mal alle hin. Ist das geil. Feeling moderate, ingenerate. Will you run with me from the zombies? Damn this game, I got so scared. Shit, was I just killed by death? Setz dich I'll auch mal give hin. you a ghillie suit. Take my ammo, all of my loot, but please don't take Hey, die sind my fertig. Die sind Frankenbean. fertig, runter mit. Nimm schnell, wenn 5 Sekunden länger drauf lässt, ist lange, Ja. dann zum Mann. Fertig. Die liegen neben dem Feuer. Don't take my Frankenbean. Das ist geil. Schade, dass man keinen Ton mit aufnehmen kann. Ey. Who's gonna play Daisy with me? I'm in Cherno hunting beans. Who's dying? Kennt zufällig einer von euch Mr. Ja, Moon? natürlich. Von YouTube? Ja, Drink a soda. Sicherlich. Ich finde den Salesman so geil, mit dem er mit dem Mr. Chow machte. Wo sie in Berenzino an den Bushaltestellen Sachen verkauft. Ey. Ja, ja. Hat sonst keiner mehr Hunger. doch ich. Darf ich? Doch, ich. Ja, nur weil Bei mir ist nix, also ich Ich bin also rot. nicht so großen Hunger, das passt schon. jetzt nimm. Nimm. Oh, Rookie, danke. nimm. Nee, ich bin auch noch fit. Also bei mir ist auch noch einfach Ach so. grün. Wer hat das Feuer angezündet? Ja, wir müssen halt mehr jagen, ne? Ist das Feuer jetzt aus? Hat jetzt da seine Hose hingeworfen? Ich, ja. Probiere gerade was aus. Hat das jemand ausgemacht, das Feuer? Nicht, oder? Vielleicht ist es von selber ausgegangen. Mach mal an. Hat wer eine Matchbox? Da wieder mit Streichhölzer schätze ich, ne? Streichhölzer. Jetzt sind wieder wer? Ja, nicht Ja, reinlegen. bitte. In die Hand nehmen. Achso, in die Ja, Erde. Streichhölzer in die Hand nehmen. Ich habe noch 13% Schläge. Wer wollte noch? 13%? Ich nehme da noch was. Okay, ich leg's vor mir. Der mit dem Motorradhelm. Ich hab's vor mir hingelegt. Oh. Der Cowboy-Hut. Oh, ich komme nicht ran. Jetzt. Oh, jetzt geht's mir schon wieder ein wenig besser. Danke. So, dann machen wir uns mal auf den Weg, oder? Ja. Ich hab Ja, wo noch- war der eigentlich hin unterwegs? Zettel oder was? Na, eigentlich wollten wir bloß die Lubi abholen, ne? Damit sie alleine laufen muss. Wollen wir zum Airfield?
Jetzt müsste man eigentlich mal wohin, wo noch nicht alles leer gelootet ist, ne? Das wäre nicht schlecht. Oberhalb vom Airfield sind doch noch ein paar Sachen. Vielleicht sollte man sowieso mal nach Westen laufen. Naja klar, das bleibt ja nichts anderes übrig. Der Osten, Hier auf der Spawn-Seite im Osten, da wird nicht mehr viel übrig sein. Osten ist leer. Ja, sag ich ja, deswegen müssen wir nach Westen. Erstmal Oder halt ganz in den Süden. auf den Bahngleisen laufen, dass man dann, da wo das Airfield ist, rechts von den Bahngleisen da vielleicht irgendwas finden. Da wo dieser Lollipop ist. Der Lollipop. Ja, dieses Gasbehälter an diesen Bauernhöfen ist Ja, ja. das Lollipop. Du weißt schon, was du meinst. Ja, ja. Ja, dann, komm, Willst hier, du erst gute schon Idee. wieder einer mitnehmen? Mr. Soldat ist der Kann Anführer. man das mitnehmen? Ich hätte Platz Ja, fürs, natürlich. ich hätte Platz, ich könnte das Fireplace Kit mitnehmen. Aber ich stecke die heiße Kohle gerne in meinen Rucksack, also. Braucht halt viel Platz, aber Ja, ich nehm's. Ich hab's schon mitgenommen jetzt. Was passiert denn, wenn man der Rucksack ruined ist? Gar nichts, Kann da was der sieht noch nicht Noch gut nichts, aus. oder? Hat denn einer meinen Rucksack genommen? Als ich da am Bus War das der ja, blaue ich hab hier? so einen Kinderrucksack. Nee, ich hab das von dem... Ich weiß nicht, ich hab's von dem Typen genommen, der uns totkloppen wollte. Also, Ich hab's, Nee, Aber ich kann dir den ich hätte geben. einfach meinen kurz geholt oder so, weil es ist ein bisschen blöd ohne. Ich bin sonst... nimm den, es war Nee, ist bestimmt doch- einer, nee, ich wer weiß hat nicht. den Vielleicht doch? hat er den von dir Egal. geholt gehabt. Die Bahngleise sind nur so Rucksäcke findet man schnell. links von uns, oder? Ja. Ja, da. Gehen wir auf die Bahngleise. Na, da nach oben, ja. Seid ihr alle fertig? Kommt ihr? Da fehlt einer. Das hier? Ah ne, da bist Ja, du ich ja. kann. Fehlt einer? Alles okay. Ja, da hinten sind noch welche. Ja, wir sind jetzt 8 insgesamt, oder? 2, 3, Nummer 4, 10. 6, Ja, 8, DJ 7. Hitze ist off, der kommt entweder so in 15 Minuten oder wieder. Er sagt, er kommt nach. Er geht dann allein. Ah, okay. Dann sind wir 7 also. Jo. Da ist schon eine auf relativ einmal große mit einer Gruppe. dabei ist, der uns dann anfängt zu prügeln. Kann man hier Das eigentlich geht noch ja schnell noch. diesen, Fang jetzt hier nicht. gibt es diesen Trick, dass man schnell hochlaufen kann, wenn man irgendwas in der Hand hält und dann mit G läuft. Ja, das geht nicht mehr. In dieser Experimente. Aber man kann immer noch Waffenwechsel machen. Waffenwechsel lässt du noch Okay. schnell nach oben. Bleib mal kurz stehen. Dass wir alle zusammen sind. Also einer so langsam.